Habt gerade das Duell um die Weltgegakt war überrascht, weil ich wohne von der Europa-Brücke fünf Minuten weg, war krise, dass du so nah an meinem Haus warst. Liebe geht raus. Das ist krass. War nochmal kurz weg. War wieder Event oder warum erst zehn Blöcke platziert in der letzten Stunde? Bonus. Habt gerade das Duell um die Weltgegakt war überrascht, weil ich wohne von der Europa-Brücke fünf Minuten weg. War krise, dass du so nah an meinem Haus warst. Liebe geht raus. Hast du dieselbe Donation nicht vor einer Sekunde gedonatet? Ich hätte das auch noch vorgelesen. Danke, Bro. Viel Liebe, Bruder. Viel Liebe. Sorry, dass ich das nicht direkt gelesen habe. Mann, jetzt habt ihr mich verunsichert, dass es aussieht wie Mr. Krabs. Aber ich seh's. Wie geht's euch so, mir ist langweilig? Mann, Digga, ich seh jetzt die ganze Zeit Mr. Krabs, ihr gottverdammten Wichs. Ach Mann, Digga, ich seh's auch. Ich seh's auch. Bin jetzt seit einem Jahr mit meiner Freundin zusammen und habe ihr deinen Channel gezeigt und jetzt kriege ich Ärger, wenn ich ein Video ohne sie gucke. Das ist krass. Das ist an der Zeit, Schluss zu machen dann. Wir könnten halt auch so ein X dahin machen, aber da sieht's aus wie so eine Superheldenhöhle. Gerade das Duell um die Welt gesehen wurde. Fünf Minuten von der Europa-Brücke. Wusste nett, dass du so nah an meinem Haus warst. Hat jemand das Gleiche als das Dumme? Das sind keine Airpods, Digga. Egal, was du machst, da wird immer Mr. Krabs sein. Wenn auch ohne Kopf. Bro, es ist weder Mr. Krabs ohne Kopf. Ich komm nicht nach Darmstadt und das sind keine Airpods. Was wollt ihr von meinen Eiern? Diese Katze. Gerade das Duell um die Welt gesehen wurde. Ja, dann haut das raus. Wusste nett, dass du so nah an meinem Haus warst. Mann, Digga. Ey, ich hab das Gefühl, wir müssen das da oben mal kurz ausleuchten, weil wenn da irgendwann ein Creeper durchkommt. Wohne fünf Minuten von der Europa-Brücke. Krass, dass du so nah an meinem Haus warst. Das ist dumm, ey. Bin seit drei Jahren mit meinem Freund zusammen. Er hat mir dich vor ein paar Monaten gezeigt. Jetzt gucken wir alles von dir zusammen an. Und du bist sauer, wenn ihr ein Video ohne dich guckt? Ist es das? Oder holy shit, sind wir in irgendeinem Loophole gefangen? What the fuck? Alles läuft im Kreis. Wohne fünf Minuten weg vom Europa-Puff. Krass, dass du so nah an meinem Zuhause warst. Oh, Europa-Puff, Digga. Ey, Mann, Leute, ist das alles scheiße. Ich kann nicht mehr. Ich will nicht mehr. Ich habe die Nase voll. Habt gerade Europa-Brücke geschaut. Wusste gar nicht, dass du so nah an Duell um die Welt warst. Liebe Grüße aus der Besserungsanstalt. Gerade das Duell um die Welt gesehen wurden. Fünf Minuten von der Europa-Brücke. Wusste nett, dass du so nah an meinem Zuhause... Ist das krass, wirklich. Okay, wir probieren einfach mal ein bisschen das aussehen. Gerade das Duell um die Welt gesehen wohne sechs Minuten von der Europa-Brücke. Wusste nett, dass du so nah an meinem Haus warst. Bro, wie kann so... Nojo, at this point wollte er einfach Geld verlieren. Real talk. At this point habt ihr einfach... Ihr habt gerade auf euer Konto geguckt, da hat es zu viel drauf gewesen. Bro, what the fuck. Äh, Nojo, keine Dank für die neuen Motoren. Hey Kevin Teller, ich habe gerade das Duell um die Welt-Folge geschaut. Leute. Ist krass, weil ich wohne fünf Minuten von der Europa-Brücke. Warum stehen da jetzt zwei Dildos? Oder also wirklich, da stehen jetzt weder Dildos, noch ist da Mr. Krabs, noch habe ich Airpods gerade gebaut. Was wollt ihr von mir, Digger? Nein, Digger, ich sehe Mr. Krabs in der Mitte immer noch. Habe gerade das Duell um die Welt geguckt. Ja, Mann, Digger, what the fuck is, um, Alter. Warzt. Zum Glück ist diese Donation noch gemutet. Wohne 800 Kilometer von der Europa-Brücke. Ja, nice. Sona. Habe gerade das Duell um die Welt geguckt. Wohne fünf Minuten von der Europa-Brücke entfernt, wo ist der nett, dass du Sona an meinem Haus warst. Jetzt geben Leute dafür ihr hart verdientes Geld aus. Und geben das einem Wichser, der einfach nur am Jäppen ist, zwölf Stunden am Tag. Und das es nicht unbedingt braucht. Seid ihr dumm? What the fuck. Habe gerade mein Haus bei der Europa-Brücke gesehen. Ich wohne fünf Minuten von das Duell um die Welt entfernt. Mann, Digger. Okay, bin gleich da. 200 Meter noch. Habt ihr schon angefangen? Nee, ne? Habe gerade Duell um die Welt gesehen. Wohne unter der Europa-Brücke. Kannst du nur kurz? Wusste nicht, dass du Sona an meinem Zelt warst. Warte. Tot. Ich habe gerade dein Beitrag bei Duell um die Welt gesehen. Ich wohne direkt unter der Europa-Brücke. Wie krass, dass du Sona an meinem Schelter warst. Hab dich leider nicht gesehen. War gerade Pfandflaschen sammeln. Freunde, weiter geht's. Das Ding ist, ich habe jetzt Donations aufgestaut. Und die spielen die jetzt ab. Und ich habe ein bisschen Angst, dass jetzt die Gags von 40 Minuten nochmal weitergehen. Aber egal. Gerade Europa-Brücke gesehen. Wusste nicht, dass du Sona an meinem Duell um die Welt warst. Fünf Minuten voll krass. Da müssen wir jetzt durch kurz. Ich schreibe nicht so den ganzen Tag rein, Digga. Der Dolmetscher ist mein Vater. Krass, dass du Sona an meinem Schwanz warst. Okay. Hab gerade das Duell um die Welt geguckt. Wohne fünf Minuten von meinem Haus. Krass, dass du Sona an meiner Europa-Brücke wohnst. So eine Scheiße, Digga. So ein Scheiß. Digga. Gerade, dass du um die Welt geguckt. Wohne fünf Minuten von der Europa-Brücke. Krass, dass du Sona an meinem Haus warst. Liebe Grüße, Bradern. Hab gerade das Duell um die Welt gesehen mit der Europa-Brücke. Jetzt wird sie immer sauer, wenn ich ein Video von dir ohne sie gucke. Bro, what the fuck. Wohne fünf Minuten von meiner Freundin weg. Wusste gar nicht, dass du Sona an meiner Folge ohne dich warst. Stürz mich die Brücke hoch, Papa Laten. Mann, Leute. Es ist so ein Scheiß-Gag. Es ist so müll, Digga. Es ist so müll. Ich muss No-Jog aufhören, darüber zu lachen. Gerade, dass du Sona um die Welt gesehen. Wohne fünf Minuten von der Europa-Brücke. Krass, dass du Sona an meinem Haus warst. Ich lass mich nicht canceln. Ich lass mich nicht canceln, das ist crazy. Digga. Ich lass mich nicht canceln, Digga. Schau mit meiner Freundin nur die Videos. Sie guckt kein Twitch. Sie mag Masha aber mehr als dich und als mich. Weiber, wa? Wow, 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 wow. Hab gerade fünf Minuten Duell um die Europa-Brücke geschaut. Wusste nicht, dass du um die Welt wohnst. Okay, wirken mir das jetzt einfach. War gerade beim Duell der Welt, wusste nicht, dass die Europa-Brücke Sona an meinem Haus ist. Digga, stell dir vor, du wohnst an dieser Riesenbrücke und du findest über Duell um die Welt raus, dass die da ist. Einfach wo du wohnst. Aber die wohnst so, die ist so einen Kilometer weg einfach. Waren locker 30 Minuten weg und derselbe Gag immer noch. Ich hab die pausiert, die sind noch von einer halben Stunde oder so. Meine Nachbar hat seiner Freundin deinen Kanal gezeigt. Jetzt höre ich die immer streiten, wenn er alleine ein Video schaut. Ich hasse jeden Einzelnen von euch unfassbar doll. Ich hoffe, das ist euch bewusst. Ich hoffe, das wisst ihr. Mal fahrerbaut wie der Burg. Europa-Brücke. Ja, chill mal jetzt. Bruder, so ist nicht der Deal. Bro, hat sich gar keine Mühe gemacht, Digga. Ich bin seit drei Jahren mit der Europa-Brücke zusammen. Neulich hat sie mir deine Videos gezeigt. Voll krass, wie nah du an meiner Brücke warst. Wir schauen immer zusammen deine Videos. Okay, Leute, es muss jetzt aufhören. Jetzt muss es beendet werden. Es muss beendet werden, bitte. Okay, okay. Ich habe gerade um die Europa-Brücke geschaut. Wohne fünf Minuten von der Welt entfernt. Krass, dass du eine ganze Penislänge von meinem Haus entfernt warst. Okay, okay. Ich bin seit drei Jahren mit der Europa-Brücke zusammen. Wusste nicht, dass meine Freundin fünf Minuten von dir entfernt wohnt. Habe gerade das Deal um die Welt gesehen. Wohne fünf Minuten von meinem Haus entfernt. Wusste nicht, dass du so nah an meiner Europa-Brücke warst. Ich würde es gerne irgendwie da draußen machen. Aber dann hast du dann diese Spalte. Ich habe die Welt geguckt. Wohne fünf Minuten vom Opa. Puff, krass, dass du so nah an meinem Baumhaus warst. Bla, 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 fünf Minuten, bla, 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 Europa-Brücke. Ja, bla, bla, bla. Mein Nachbar hat seiner Freundin deinen Channel gezeigt. Jetzt ist sie wütend, wenn er ein Video ohne sie schaut. Mhm, mhm, so. Wusste gar nicht, dass Duell um die Welt auf mir gedreht wurde. Viele Grüße an dich und Masha. Ich hoffe, euch geht's gut. Und außerdem habe ich gerade das Duell um die Welt gesehen. Ich wohne fünf Minuten von der Europa-Brücke. Wusste nicht, dass du so nah an meinem Haus warst. Gerade das Duell um die Welt gesehen. Ich wohne unter der Europa-Brücke. Wusste gar nicht, dass du so nah warst. Ich wollte den Gag gerade bringen, aber das war ein falsches Timing. Okay, Kevin, gerade Duell um die Welt geschaut. Krass, dass du vier Stunden von mir entfernt warst. Okay, Leute, wir müssen damit jetzt aufhören. Jetzt ist der Zeitpunkt, wo wir die skippen. Ich war letztens fünf. Hab das Duell um die... Mein Ziel ist es, ich will einmal mit euch zusammen was zocken. So was wie der Dimmste fliegt oder so. Das wäre ein T-Traum. Lass uns hoffen, dass es nicht passiert, oder? Habe gerade mit meiner Freunde Duell um die Welt gesehen. Jetzt ist sie sauer, weil du so nah an der Europa-Brücke warst. Da müsste noch in meinem Kopf irgendwas reingehen, aber I don't know. Habt der Europa-Brücke deine Videos gezeigt und jetzt sagt sie, ich soll springen, wenn ich ohne sie gucke. So seid ihr jetzt alle glücklich, ihr kleinen Wichser. Das ist krass. Wir haben jetzt ungefähr 50... ...habe gerade fünf Minuten geschaut. Wohne Duell um die Welt von meinem Haus entfernt. Wusste gar nicht, dass du so nah an meiner Europa-Brücke gehackt. Meinte ich, ich kriege beim Biegen heute noch wieder von Hugo, oder ist der jetzt für immer geworden? Gerade das Duell um die Welt gesehen, springe jetzt von der Europa-Brücke. Gerade die Europa-Brücke in meinem Haus. Hey, gerade die Europa-Brücke. Gerade das Duell gegen... Ich habe gerade das mit der Europa-Pallette. Anscheinend wurde Duell um die Welt auf... Gerade das Duell um die Welt gesehen, wohne seit fünf Minuten auf der Europa-Brücke. Hey, Kevin, ich habe dir eine Frage im Chat geschickt und habe ein Time-Out kassiert. War kein Spoiler oder sonst was. Entsetztes Gesicht, sausen. VLLT, kannst du dir ja nochmal beantworten. Entsetztes Gesicht, sausen. Habe gerade Duell um die Welt gesehen und in der Europa-Puff gekackt. Wusste nett, dass du so nah an meinem Haus warst. Krass Duell des Brücke um Haus fünf Minuten, krass weg um die Welt geschaut, gerade Leck-Eier-Europa. Gerade das Duell um die Welt gesehen, wohne unter der Europa-Brücke. Hab mich schon gefragt, wer der Trottel ist, der sich da von der Brücke werfen lässt. Leute, wir müssen damit jetzt wirklich langsam aufhören. Das sieht aus wie zwei Anal-Pöllen an der Seite. Würde ich mies inschen. Okay, at this point, versuch dir einfach nur Dinge zu finden. Gerade Craigsby unter der Europa-Brücke gesehen, der sammelt jetzt schon Spenden, weil Kevin ihn nicht auszahlt. No joke, ich sollte Craigsby einfach nicht auszahlen. Ich meine, was will er machen? Es gibt nichts Schriftliches, wo wir das jemals ausgemacht haben. Ich sollte dir einfach, ich sollte dir einfach scammen. Hab gerade Duell um die Welt geschaut. Nun ja, du warst auch dabei. Wir sind kurz davor, dass ich mehr Geld mit Duell um die Welt gemacht habe, als Duell um die Welt selber. Gleich sind wir soweit. Gleich haben wir Break-Even. Ich check ja, dass du Apple-Fin bist, aber ist Airpods-Bounder nichts doch ein bisschen zu viel? Bruder, die Duell ist so alt, Brun, die Leute checken es jetzt nicht mal mehr. Wenn du jetzt eingeschaut hast, du verstehst die Duell nicht mal mehr. Habe gerade gesehen, dass du vor fünf Minuten zusammen mit der Europa-Brücke in meinem Haus warst. Habe zu der Zeit... Jungs, ich hab's. Das ist einfach das Spider-Man-Symbol über dem Eingang. Warum macht er das? Vielleicht über deine Base am Ende die Europa-Brücke ba... Habe gerade Duell um die Welt geguckt. Können wir das Duell um die Welt wieder... Habe eben Duell um die Welt geguckt. Gerade Brücke Europa Europa gerade Brücke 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 Europa Europa. Ich habe gerade dein Beitrag bei Duell um die Welt. Bei den Macs würde ich mir aber eher ein Big Mac Menü holen, statt bei der Europa-Brücke zu springen. Habe gerade das Duell um die Welt geguckt. Habe gerade das Duell um die Welt geschaut. Mach das alles weg und bau ein Walmart mit einem riesigen Parkplatz in Karkona. Habe gerade die Europa-Brücke geguckt. Wohne fünf Minuten vom Duell um die Welt. Feinst krass, dass du so nah an meinem Haus warst. Digga. What the fuck, Digga. What the fuck. Digga, also... No joke. Diese Brücken, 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 Digga. Die hab ich geholt gerade. Die hab ich geholt. Die hab ich bekommen. Fehlerweise. Habe gerade das Duell um die Welt geschaut. Ich wohne unter der Europa-Brücke. Schon krass, dass du auf meinem Haus warst. Brücken, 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 Digga. So eine Scheiße, Digga. Krise, dass du gerade deine fünf Minuten hast. Ich reise gerade um die Welt und habe ein Duell mit der Europa-Brücke. Moin, Kevin. Moin. Was geht? Was geht, Doc? Danke für die Duell, Bro. Was geht? Das hatte irgendwie so... In meinem Kopf hat es irgendwie Trimax gesagt gerade. Ich weiß nicht warum, aber irgendwie... Ey, das hatte... In meinem Kopf hat das einfach Travis gerade gesagt. Moin. Naja, das muss glaube ich noch eins vor. Habe gerade das Duell um die Welt geguckt. Wohne fünf Minuten von der Europa-Brücke. Krass, dass du SP nah an meinem Haus warst. Hey, Kevin, hab gerade Duell um die Welt geschaut. Der Dolmetscher ist mein Vater. Krass, dass du so nah an meinem Schwanz warst. Ich hab das Gefühl, die Diodation hatten wir schon mal. Checkt ihr, dass dann da die Mauer weiter hochgeht? Hab gerade das Duell um die Welt gesehen. Ich glaub, das ist eigentlich ganz cool so, oder? Europa-Brücke entfernt, wo's der netteste Sohne an meinem Haus war's. Dumm. War's. Weg. Gegeben. Stomban. Heuervolls. Mann, Digger. Mann, Digger.